hier steht sie drin mein neues motorrad gebraucht gekauft gebraucht gekauft in einer gegend wo es solche ortsnamen und straßennamen hat das ist bei bautzen ganz im osten von deutschland und eine schöne gegend hier komme ich mal her zum fahren na erraten rote maschine das wird meine neue zwei jahre 8000 kilometer sehr guter zustand ja ich habe mich für die kleine und leichte entschieden ein Musik